Wirst. Ja, ich bin aber gerade etwas am Machen, sorry. Okay. Ja, egal, ich Und kann. ja, Arbe, du kannst dann sowieso mal, wenn ich da mal das Zimmer wieder in Ordnung habe, kannst du gerne mal dabei sein, wenn ich einen Stream mache. Gern, bin ich auch dabei, nehme ich meine Konsole mit. Nein, ja, Konsole. Ich habe Arbe gesagt. Meine Kollegin heißt Arbe. Aha, okay. Aber du darfst natürlich auch mal kommen, also das ist voll easy. Gar kein Ding. Gute Ja, die Neuigkeiten. Folge habe ich. Yes, so kann's weitergehen. Und Du weißt, ich wo du glaube, hin musst. da Dein bei mir nächster ist der Gegner Stream wartet schon. online. Also Sali miteinander und herzlich willkommen bei einem Hallo. Weiteren Part von Need for Speed Heat mit mir, dem Baba J. Und mit dabei haben wir noch Bruder Adi. Und nein, es ist nicht Hallo. Adolf Hitler, sondern es ist mein Brudi Adi. Hat er dich in die hohe Kunst des Driftens Also ja, ich weiß, der Adolf ist auch mein Brudi, aber nein, es ist wirklich nicht er. Das ist kein Österreicher. Gell, Adi? Nö. Nein. Und ja, wieder mal so als kleine Vorwarnung, ich habe auch noch meinen Handy-Kopfhörer drin. Ich bin noch mit einer Kollegin da gerade am Telefonisieren. Und ja, sie sagt leider, ja, tut mir schon noch leid, hä? Und ich habe nicht kommentiert das Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare kommentieren. Gell? Finde ich auch. Fett cool. So. Und Mike schreibt: Moin, jo, Digga, was geht? Adolf Hitler. Hitler. Ja, Mann, der Hitler. Sonst, wenn ich meinen Namen könnte ändern. So, ich muss da noch kurz zurückschreiben. So, also, ja, du kannst mir nachher dann einladen. Voll mache ich. Ja, voll, ich bin mit Sharon am Schreiben. Ja, keine Ahnung, haben wir letzte so oft von ihr geredet, jetzt habe ich ihr wieder mal müssen schreiben. Ja, eh, bei mir ist doch auch alles gut, oder? Ja, eh immer am Schaffen und so, oder? Ich muss mir noch machen eine grüne Zigarettli. Musst du das, musst du das? Und Und ich leider- warte da immer noch auf dich, so bis du dann bereit Ja, bist. eben, du Ich nehm musst das mich ja jetzt. einladen. Ich sag Psst, ich dir nehm die das ganze als Ausrede. Jetzt halt die Fresse und sag einfach okay. Okay. Super, danke, love you, brother. Schön, dass man darüber geredet hat. Ja, Oh ich finde nein, ich der auch Kollege schön. hat seine Rips da liegen lassen. Nö. Ja, scheiße, hä? Also nicht für dich, für ihn. Hat sein Kollege einfach seine Rips liegen lassen. Schlimm, Arbe, gell? Kann passieren, sagt sie, ja. Ja, passiert ab und zu. Jo, du hast deine Rips liegen gelassen. Je, ich hab Oschi bist. Also, ciao, ciao. Nice, ich bin jetzt Oschi bist. So, da noch kurz ein Emoji hinzufügen. Sehr gut. So, Ich krieg jetzt der Hoppla, 600 kann passieren Emoji. Oschi. Was kommst du? 600 EP für was? Für einmal so ein Ding machen, und wenn du die ganze Zeit im Kreis fährst, umso größer das Heat ist, umso höher kriegst du EP. Und auch wenn du nur im zweiten kriegst, beim Heat 1 kriegst du schon 1000 irgendwas EP pro Sprung, wo du machst. Das heißt, wenn du jetzt 4, 5 Runden machst und du brauchst eh nicht so viel EP, bis du noch aufsteigst, Hast du das relativ schnell gemacht? Hast du eigentlich relativ schnell gelevelt und auch Auto freigeschaltet? So mache ich das momentan ein bisschen. Aha, ja, easy. Aber bei mir bringt es praktisch nichts mehr, weil ich irgendwie 50.000 brauche pro Level. Okay. So, ja. Wann kommt die Einladung? Bin da noch kurz die Sachen vom Auto am Abchecken. Aber ich glaube, das Beste wäre, wenn wir da mich aufleveln und ich dann einfach ein neues Auto kaufe. Ja, voll. Und wie Geld hast du, denke ich mal ein bisschen. Nein, eben nicht. Ich habe im Moment 34.000, das heißt, Du ich weißt, wie viele könnte Autos hast drei. du? Eins kannst du verkaufen. Könntest eins verkaufen. Ich will aber nicht, die sind alle hübsch, meine Autos. Ja, aber meine Autos sind hübsch. Hast du sie gesehen? Hast du meine Mhm. Autos gesehen? Nein. Also das ist doch ein bisschen sehr intim so. Habe ich dir wirklich meine Autos gezeigt? Und du hast sie dir so arschkalt angeschaut. Okay. Und hast du meine Autos geil gefunden? Hast du meine Autos geil gefunden? Schon. Mm. Oh ja, so geil. Oh ja, so Ja, nice. jetzt kommt Oh der andere ja. mit dem: Oh ja, so geil, ja. So geil. Oh ja, so nice. Spritz mir auf Ja, die so Seite. Oh les, ja. ja. Oh ja, Spritzt dir oh auf die ja, Moschi, ja. oh. Ja, so geil. Oh ja, Ja, oh so ja, lässig, oh. ja. Es wäre sicher mal lustig im Stream, wenn ich dabei wäre mit meiner PS und das zweite so wie Vollidioten. Ich schwöre, Bin, was. bin mir Das eben Problem einmal ist, am dann können wir Überlegen, die ganze Zeit aufstehen und am anderen eins tätschen. Ja, ja, also Ja, ich gehe mal raus klingt und gut, lade dich ein. LAN-Party. Ja, Voll easy. wär ich mal voll dabei im Fall. So, warte, ich gehe auch in die Oh, Nacht raus. ich hoffe, wir sind im gleichen drin. Und ich habe Wenn du mir, kommentiert, den Kommentar von wenn Kommentierenden, du mir Kommentierende, beigetreten Kommentierende, bist, Kommentare, Kommentieren. wenn du mir beigetreten bist, solltest du vor mir stehen. Ja, Das der geht Mike hat noch. noch geschrieben, wart nicht mich auslachen, wenn würd's heissen Hitler. Hitler. Keine Sieg. Peters hat deine Arbeit verfolgt und will jetzt ein paar Duelle Oh, fahren. Sieg Leider heißt sein Hitler. Sieg nicht, dass wir sie verdrängen. Sie bezeichnen die Rennen nur als Sparring. Aber hey, du kannst ihm So, also zumindest ich einen bin mal Dämpfer draußen. verpassen. Ja. Ich dachte, wir. Die Sache ist die, die Beschlagnahmung meines Wagens ist bei der Oh Polizei yeah. nicht dokumentiert. Sie sagen, sie haben Ich habe ihn endlich nicht. gecheckt, wie ich Das kann ist echt Donuts scheiße. machen kann. Das ist Wem jetzt lang sagst du gegangen, bis das? ich das begriffen Sorry, habe. Das heißt, Aber ich ich muss kann. jetzt raus und dich nochmal Viel Glück. einladen. Oh, achso, ja, Dann nee, ich hätte dich ja vom Menü müssen einladen. Ich Hey, hier ist Dwayne. Ah, eben, ja. ich Falls mach du das jetzt interessiert bist, schnell. hätte ich jetzt Okay, eine echte danke Dann dir, ist das sorry. Herausforderung für dich. erledigt. Kein Ich glaube, die Strecke Problem. wird Weißt dir du, ich muss gefallen. auch noch drehen meine Zigarettli. Okay, Mit dreh den du grünen deine grüne Zusatzstöckli, mit dem Zigarettli. Geschmackli. Voll, nenn du das grüne Zigarette und ich mach mir jetzt meine Bon parat. Genau. Voll, Und zuerst voll. mal Party erstellen, Ja, erstellen. sicher für dich Green immer. Tea. Du Ja, weißt, du bist immer in ja. meinem Herz. Wenn ich smoke, ist es auch für dich. Hey, Arbe, du solltest die Geräusche hören, die der Adi gerade macht. Ich glaube, deine Streamer. Storm Shit! Stormsheet! Was ist denn der Stormsheet? Aha, du bestellst mich mit Einladungen. Okay. Ich werde zugespammt, alles klar. Ah, weißt du, das wäre jetzt schon so der Moment, wo ich das erste Mal aufgestanden wäre, um dir eins zu tätschen. Ja, ich weiß. Ich Ja, mir auch. ich bin beitreten, Bro. Okay, was, du bist bi? Seit wann das? Nein, ich bin nicht bi, du Vollidiot, und ich bin auch kein Beitreppen, ich bin beitreten. Ja, ist gut, ich bin da, chill dein Leben. In der Liebe, in der Der Liebe. Leben. Go back on me. Haar Salami. Was für ein Goffer Salami? Kopferdami, Haar Salami. Ein haariger Salami, was laberst du? Oh, ich weiß, von was du redest. Ih, Eben Sauhund. ja, Kopferdami, Haar Salami. So ein Sauhund, der rasiert immer. Ja, nicht von ihm, aber egal. Du bist schon glatt wie ein Babypopo. Glatt wie ein Babypopo. So. Zu viel Information. Ja, du hast danach gefragt. Ich habe nicht danach gefragt, ich habe einen Joke gemacht. Ich hab zu Was tun, meinst du? aber mach sie ruhig Ja. gemütlich. Ja, voll easy, voll easy. Also, in dem Fall, bis später. Später, später. Tschüss. Ich hol mir nachher noch Cornflakes-Schale. Smacks. Oh, Und smack that. ein I only smack that. Only smack that. In der Nacht raus, ja. So. So. Oh, der hab ich schon gesehen. Wie findest du diese? Au! Böse! Ah, der ist geil, Alter, der ist geil. Da passt sogar, was ich gerade gesagt habe, der finde ich wirklich böse. Schau mal von Jo, der Farbe her. Swagside, Grüße gehen raus. Dankeschön, Grüße Hallo. zurück, Brudi. So, und Also ich muss jetzt da kommst jetzt du nochmal zurückschreiben. Ja, du kannst, warte, ich fahre an die Straße, dann kannst du da Einladung senden. Nein, es geht um etwas anderes. Das, was wir machen, ist im freien Ding. Komm mit. Ach so, ja, Moment, dann ich muss zuerst da kurz zurückschreiben. Okay. So, kannst du mal ein paar coole Witze erzählen, so? Zum da ein bisschen Unterhaltung reinbringen, während ich da schnell zurückschreibe. Ich habe doch auch keine Ahnung, Gottverdammt. Sehr gut, Wer das ist ist schon dumm mal und gut stinkt nach gelaufen. Fisch? Green Jay auf dem Wickeltisch. So muss das sein, oder? Voll. Hüpp. Und ep. Scheiße, Das ist noch eine gute Frage. Die Kollegin hat mich gefragt, was schaffst du denn jetzt? Ja, also, eigentlich bin ich Schreiner, aber im Moment werde ich gerade als Stromer eingesetzt. Der Schreiner mit dem Kurz in der Hose. Ich finde das gerade super, was ich mit dem Auto anstelle. No, Bruder! Warte, wir kommen im Back. Ah, doch nicht, okay, hat nicht wollen. What the fuck? Hallo? Ajo. What you doing, man? Viel Spaß. Ich hab keine Freude daran, dich einfach ins Wasser zu rühren. Gut, nochmal. Du machst das top. Entschuldigung, ich hasse gerade. So, genau so lade ich dich jetzt. So siehst du gut aus. Jetzt musst du nur noch den Motor ausstellen. Wenn wir das jetzt mal von der Seite anschauen, das sieht super aus. Das gefällt mir doch. Du rutschst ganz, ganz gemächlich, ganz langsam ins Wasser. Aber mach ich doch aber nicht mehr. Ich warte oben auf der Straße. Das wird jetzt mal ausprobieren, wie das aussieht. Ui. Ciao. Bye, have a great time. Wir hat mal in GTA so einen Kollegen auf den Berg transportiert, währenddem dass er AFK war. Mit Ja, Autos was? ganz fein, ja, wir haben mit Autos ganz fein angeschoben, die ganze Zeit nur ganz fein, so dass wir ihn kaum überfahren haben. Wenn wir ihn einmal überfahren haben, haben wir kurz 5 Minuten gewartet. Wegen dem Leben einfach. Ah Mann, jetzt bist du wieder schräg. Hey. Ja. Jetzt bist du wieder schräg. Verdammt. So. Da hat mich ein anderer Kollege ein zu COD. Nein, ich habe gerade keine Lust auf COD. Scheiße. Hey, salut, ich bin gerade mit einem Kollegen dran am Streamen und ja, am Streamen. Wenn er auch mal würde kommen, würden wir zusammen streamen, ja. Ja, sind noch ein bisschen am Need for Speed spielen, ich komme vielleicht später noch. Dein Auto will nicht. Doch, jetzt will dein Auto. Nicht mehr. Auto. Komm, du willst. Ich weiß das. Ich weiß, du willst diese. Ja, hopp. Yep, genau. So, gut, bin endlich fertig. Sorry, sie hat einen riesen Text geschrieben und fett Kein viel müssen Problem. zurückschreiben. Ich habe dich ein bisschen rumgeschoben. Das ist cool, das ist fett nice. So, wo Ich hätte müssen wir jetzt gehen? komm jetzt mir hinterher. Okay, muss wenn denn? Bitte wenn denn? Ja, bitte Ah, wenn warte, denn. und ich muss da noch abchecken, ob man dich jetzt im Stream hört oder nicht. Ja. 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 Ah, ja. Ja, dich hört man. Dich hört man. Sehr gut. Hi. Ah, ja, da durch. Wieder kehren. Oh, come on! Ich bin nur alles sagen, wir müssen da in die Arena rein. Und schau, du kannst jetzt dir eigentlich die ganze Rundstrecke den Anlauf holen und musst nachher eigentlich auf das Rennen da. Welches? Zu mir kommen. Ich check's nicht. Da aussen, Der okay. Da, der Sprung da, der da. Musst du mit Vollgeschwindigkeit machen. Ach so. Und dann kriegst du 600 RP und du kannst da jetzt immer so schön eigentlich da rundum fahren, Geschwindigkeit sammeln. Und auch umso grösser das nachher das Heat ist, es ist zwar am Anfang ein bisschen langweilig, aber bis du mal ein bisschen Level hast, geht's dann. Schaffst du auf 2 Sterne? Jo. Eben ja, du kriegst über 600 und die Zeit geht ja relativ schnell rauf. Okay. Und dass du nicht ganz so allein bist, fahre ich ein bisschen mit dir. Easy. Aber denkst du nicht, gehen wir gescheiter Rennen machen? Ja, wenn du das jetzt ein paar Mal machst, 4, 5 Mal, weißt du, wenn du das vor einem Rennen 4, 5 Mal machst. Weil, weißt du, sobald dass du nachher das Heat 2 hast, kriegst du 1000 pro Sprung. Ah, okay. Und nachher, wie viel brauchst du noch für die nächste Stufe? 8187. Eben, nachher brauchst du 8 Sprünge. Und dann hast du das nächste Ding erreicht. Und das heißt, glaub, wenn du jetzt 10 bist, ist es 11, dann solltest du eigentlich 11, 12, solltest du neue Autos freischalten. Ich krieg jetzt bei Heat 1 2000 bei 3 Sternen. Und dann können wir sonst das jetzt mal schnell 2, 3 Mal, oder wenn du nicht willst, können wir schon Rennen machen. Ja, ich wäre eher für Rennen. Okay. Ey. Hallo. Ah jo! Hallo. Okay, Rennen. Ich hätte da gerade eins. Oder warte, gerade mal schauen, was habe ich da vielleicht noch grad neu. Da 4000. 15.000! Aber nein, da müssen wir 300 sein, Fahrzeugstufe. Ja, Nein, okay. du musst du Start, nein, Start ausrennen. Ja, voll easy. Ja, einmal machen wir es noch. Bist du schon bei Heat 1? Nö. Mach's mal, bis du Heat 1 bist. Es nimmt mir jetzt grad Wunder, wie viele Punkte du würdest bekommen. Okay. Machen wir nochmal eine Runde. Und da noch ein bisschen Pneu mitschleppen. Weil wir es können. Da bin ich jetzt blöd. Ich brauche eben auch nur noch 5000, bis ich den nächsten Ding erreicht habe. Okay. Ah, Heat 1, okay. Wie viel hast Ja, du bekommen? 900. Wie viel brauchst du noch für dein nächstes Level? 2600. Ja, machen wir das, dass du noch bis zum nächsten Level erreicht hast. Oder? Easy. Easy. Es braucht ja nicht mehr so viel. Ich brauche auch nur noch 1 bis 2 Sprünge. Die Zielperson wurde zuletzt in dieser Gegend gesehen. Macht euch auf die Suche nach ihr. Ja, da am Kreisli fahren, das Zeug. Ja, ich weiß, ist gerade nicht spannend. Aber so hast du wenigstens wahrscheinlich, glaub mal, das nächste Auto freigeschaltet. So, Wie viel noch brauchst du einmal. noch? Noch einmal, ja. Ist gut. Warte, kannst du ein bisschen Windschatten fahren? Der So, Wagen muss gut, irgendwo was? in der Nähe sein. Also macht euch auf die Suche. Aber weißt du, es ist auch so gut, wenn du ein bisschen allein bist, weißt du? Nö. Und so ein bisschen farmen. So, Alter, sind jetzt viele Bullen rum, Mann. Ja. Ich muss jetzt auch gerade in die Werkstatt rein, weil ich will das safen. Ja, voll. Bei mir sind das schon ein paar tausend Punkte, die da jetzt gerade an den Arsch gehen würden, wenn ich... Nacht beendet, egal. Neue... Ja, ich habe neue Autos, endlich Corvette! Endlich! Endlich! Ich habe Corvette bei mir wählen, die ist auch gut. Nice. Lamborghini, 2 Stück, nice. Obwohl ich schon 3 habe. Oh, Nacht da kommt wieder man nicht raus. raus. Ich weiß nicht, wo raus. Du musst immer, kurz vor der Kurve. Ist links oder Kurz rechts, vor ist auf jeder Kurve. Seite. Okay. Ich komme sonst. Hoppla. Also dann Sekunde. gescheiter dort hinten raus, aha. Ja, würde ich dir auch empfehlen. Ja, gefunden. So, 3 von 3. very Neue good. Fahrzeug freigeschaltet. Maybe. Hast wieder hergefunden, ha? Klar, ich mag's Ja, hier. sehr. Ah, jetzt kann ich Flamingos einsammeln, so. Interessant. Ja, die bin ich eben auch schon dran. Da musst du Rennen starten. Jo, komme gerade, muss nochmal zurückschreiben. Noch schmal, da kann ich den Auspuff noch ein bisschen, also den Ton ein bisschen verändern. Voll easy. Ah, meine klopft jetzt richtig. Wie lange hast du Nice. noch? Kann ich schnell den Joint go anrauchen? Ja, voll easy. Voll, hallo streamende Streamer, hallo. Ja, Entschuldigung, aber ich habe auch ein Privatleben und das ist wichtig. Und ich komme sonst halt wirklich nicht dazu, darum muss ich das jetzt leider während dem Stream machen. So. Ja, also prinzipiell wäre ich jetzt schon fertig. Ja. Und kochen muss ich nachher auch noch. Gott verdammt, aber am 10 Uhr müsste ich pennen. Weil ich morgen wieder um 5 Uhr muss aufstehen. So ein Scheiß. Wir machen jetzt noch da Rennen und dann ist gewesen für heute. Sonst komme ich da wirklich zu nichts mehr. Das wäre nicht so der Hit. Ich habe noch zwei Energy Drink da, die sollte ich jetzt gescheiter nicht trinken, weil ich ja nachher pennen und ich das dann sonst nicht kann. Auch wenn ich jetzt schon völlig übermüdet bin und mich fast nicht aufs Spielen kann konzentrieren. Ja, du. Schon schön das Auto. Ah, na, na. Und ich habe dem Auto kein Neonlichter, ja. Ja, come on, lass mich raus. Hallo, Hallo? bist du bereit? Ich bin am Warten, bis da mal geladen hat und ich raus kann. Jetzt ist gut. Hey, wenn ich jetzt am Warten bin, der Ton, es tönt wie ein echter, wenn ich aus, es tönt, als würde es bei mir aus dem Balkon tönen. Hörst du es klopfen? Es klopft richtig. Easy, also ich markiere uns da schnell das Rennen. Ja? Falsch, so. Wie viel bringt das? Nicht so viel, ha? Ja, das da bringt 4000, das ist doch schon mal etwas. Ja, voll, da fehlen mir nur noch 60.000 zu der nächsten Stufe. Ja, eh, voll easy. Und das Gute daran ist, selbst wenn ich jetzt da irgendwie zu schlecht dafür wäre, obwohl es sollte schon gehen, ich bin über im erforderten Level. Aber selbst dann könntest halt einfach du gewinnen und dann verlieren wir safe nicht. Und gestern im Fall, ich hatte gegen den Stefan die ganze Zeit verloren mit meinen Autos im Fall. Ohne Scheiß. Ja. Darum weiss ich nicht, was du gehabt hast. Ich hatte gegen den Stefan die ganze Zeit verloren, kannst du mich fragen im Fall. Was ich gehabt habe. Ja, weil du gesagt hast, nachher offline, ja, dann können wir ja doch zusammen spielen, wo ich nachher aus der Party Ah, das ist nur ein Joke gewesen, Bro. Ich bin ja dort auch gerade offline gegangen. No, sowas tue ich nicht. Siehst doch, Mann, wenn ich am Zocken bin, bin ich auch am Streamen, Alter. Kann ich nicht gut so kleine böse Spiele hinten durchmachen. Nein, du, so Sachen mache ich nur als Joke, Mann. Da darfst du nicht böse nehmen. Nie zulassen, Links was oder der rechts Rinche geradeaus? labert. Geradeaus. Also auch ihr, meine lieben Zuschauer, wenn ihr irgendwann mal mit uns am Zocken sind oder so, loset einfach nicht, was Green Jay sagt. Ja? Du hast mir jetzt fast einen Schmierlatz reingehauen, Mann. Ich weiß. Sag mir einfach wo durch! Nein. Links. Ich weiss jetzt nicht, wieso dass du dort in der. Ja, wieso? Du bist ein Wichser. Du bist ein Elend. Ja, ich habe da Erste vorne Tier- gemeint. Das erste Tier, das ich gesehen habe in diesem Game. Das Eine bin ich, ein Hund, oder was? Eine Katze. Eine Katze in der Wiese. Ach so. Cool. So. Okay. Um 9:30 kommt mein Dili nochmal. Der Chillig. bringt mir Kaffee. Das ist gut. Ja, So wirklich in einer Kaffee, der müde macht. Ja. Ich versuche eh die Vorderen ein bisschen abzudrängen. Also von dem her. Ja, nein, ich bin gestern so angepisst gsi, weil ich so scheiße gefahren bin. Musst mal im Ja, ich bin Stream eben, schauen, Mann. ich bin eben gestern auch mega scheiße gefahren, darum. Ja, und weißt du, der Stefan hat mich auch noch genau jedes Mal, wenn ich hätte können überholen, ist der Stefan gekommen und sorry. hat mich gefickt, Mann. Jedes Ja. Mal, ey. Ich versuche den da ein bisschen rammen. Ja, eh. Kommst du, kommst Ich du, muss kommst Ziggy du, kommst du. ausdrücken, so. Ja, Gut. sorry, Schon gut. da habe ich nicht wollen. Ey, nein, Mann. Massenkarambolage. Ich schwöre. Hol dir, hol dir. Vor allem, er macht so geil, wenn er schaltet. Weg mit dir. Jetzt auf der Gerade hol ich mir ihn. Scheiß Audi. Geh da raus. Ja, jetzt hättest du ihn können holen. Jo, Hanen. Ah, da, du Hund. Oh, Glück gehabt. Also es ist immer eigentlich so im Rennen, dass der einfach die EP bekommst, von dem, der gewinnt. Ja. Nein. Also so wie ich und der Smoker das gesehen haben, ja. Weil er hat immer gleich viel bekommen wie ich. Easy. Weil könnte man eigentlich ein Rennen von mir machen und dich aufziehen. Aber das wäre auch ein bisschen Prinzipiell anders. schon. Das habe ich mit einem Kollegen eben gemacht. Okay. Muss ich dann nicht irgendwie einen bestimmten Platz erreichen? Ich weiß es eben nicht. Da weiß ich eben nicht. Da habe ich keine Ahnung. Bäh, bäh, bäh. Kurve, Kurva, immer diese Kurve. Kurva! 500 Meters. Ziel! Yay, ich hab dich noch so richtig hart Baba-mäßig überholt, man, weißt so voll krass, Alter. Hab ich richtig Turbo-Speed gegeben, keine Chance hast du mehr gehabt. Und du hast gesehen, als würdest du einfach dort stehen, Mann, shit, ey. Ja, läuft, dann würde ich sagen, gehen wir zum nächsten, oder? Ja. Warte, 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 da vorne hat's noch etwas. Da vorne hat's noch etwas, wo wir beide. Da müssen wir, wenn wir jetzt zusammen sind, müssen wir das immer holen. Ja, da kommt aber gerade ein Bulli in unsere Richtung. Ja, eben, komm mal zu mir. Müssen wir immer holen, diese. Du komme, komme, komme. Du sagst mir nachher Danke. Diese ist gut, Ah, diese ist schön. sehr, ja, Diese sehr, ist diese gut. Diese ist sexy, diese ist sexy. Kann man gebrauchen, Oh. Señor. Diese kann man gebrauchen. Sehr. Ich könnte, wenn ich würde, ich hätte einen VW Käfer, der schneller als jedes Club von ihnen ist. Don't do the Herbie. Ja, ich habe genau das, ich habe den schwarzen Herbie gemacht. Hast du den bist Tokyo Drift gesehen, Mann? Ja, eben nicht, weil du mir nicht sagst, wo durch, dann kann ich nicht driften. Rechts. Links. Du tust auch mit Handbremse driften, hä? Ja, voll. Eigentlich müsstest du nur zwei, drück mal Gas und dann wieder zurück, also Gas, vom Weg vom Gas und dann wieder, grad wieder Gas, ganz schnell hintereinander. Ja. Habe ich ja vorher da noch müssen bei so einer Dings machen. So einer Mit dem- Story-Aufgabe. Und mit, Wo der müssen wir kann ich, überhaupt mit dem hin? Auto kann ich gar nicht driften, das ist das Problem. Ich glaube, im nächsten Rennen, bevor es startet, tue ich das Auto wechseln. Okay. Vielleicht. Ah, warte, ich muss auf die Uhr schauen, stimmt. Welche Uhr? Ja, weil ich muss ja, eigentlich sollte ich am 10 Uhr pennen, weil ich am 5 Uhr muss aufstehen. Ah, scheiße. Und ich muss noch die Nacht machen. Darum, ja, ich glaube, machen wir gescheiter offen. morgen. Ja, voll. Okay, Also bist du morgen ist on? gut. Ja, ich wollte ich shiny. Voll easy. Ich Easy, schaue, dass dann ich halt. morgen ein bisschen früher on bin, ja. Heute Ist habe ich noch gut. müssen gehen ziehen und alles. Voll easy, Bro. Ja, ich muss nachher auch noch gut ziehen, aber er kommt zu mir. Ja, das ist gemütlich. Also, Also, Brudi, schönen Bis, Abend. Leute, danke fürs Zuschauen Tschüss. und Ciao, ciao.